Hallo liebe Freundinnen der gepflegten Musikkritik und herzlich willkommen zu Scratch the Surface, Meinungen über Musik in 45 Sekunden oder weniger. Heute wollen wir mal über einen vergleichsweise unbekannten Musiker und Multi-Instrumentalisten sprechen, der eine weitaus größere Bühne verdient hat, Bartees Strange. Wer den Timecode zum Review sucht, wird in den Kommentaren fündig. Wer Bock auf einen kleinen Trip down Memory Lane hat, steigt einfach direkt ein. Ich schätze einfach mal, dass die meisten von euch noch was mit MySpace anfangen können, diesem protosozialen Netzwerk mit Musikfokus. Neben einem Sammelbecken für hunderttausende maximal bunt gestaltete Profile war die Plattform auch ein Promotool für kleine und größere Bands. Damals reichte noch ein einziger guter Song oder eine abgefahrene Idee, um eine Band ins Rampenlicht zu katapultieren. Bestes Beispiel dafür sind die heutigen Superstars Panic! At the Disco und die Arctic Monkeys. Heutzutage einen ähnlichen Kickstart zu bekommen ist verdammt schwierig, aber Bartees Strange hat es irgendwie geschafft. Der Musiker und Multi-Instrumentalist aus dem winzigen Nest Mustang, Oklahoma, veröffentlicht im März dieses Jahres eine EP mit Coversongs von The National, die ihn aus dem Nichts auf die musikalische Landkarte spült. Say Goodbye to Pretty Boy ist nicht nur deswegen interessant, weil Strange als schwarzer Musiker eine enorm erfolgreiche weiße Indie-Band covert, sondern weil er die Songs auch mit Versatzstücken aus Neo-Soul und Hip-Hop neu interpretiert und zu seinen eigenen macht. Sein erstes Album heißt nicht umsonst Live Forever, denn darauf verarbeitet er eine Jugend unter rassistischen Vorzeichen und sein festes Vorhaben, sich ab jetzt nicht mehr zu verstecken, sondern seinen Platz in der musikalischen und in der echten Welt für sich zu beanspruchen. Wie Stranges Soundtrack zur persönlichen Unsterblichkeit klingt, das erfahrt ihr jetzt. Bartee Strange baut seine Platte enorm geschickt auf. Mustang klingt zu Beginn beinahe wie Mr. November und zieht Hörerinnen und Hörer in gewohnte musikalische Gewässer, schiebt aber durch Stranges intensiven, am Geschrei kratzenden Gesang direkt viel deutlicher an. Über diese Rampe, die trotz allem gelernte Hörgewohnheiten bedient, fliegt Strange direkt in sein persönliches musikalisches Wunderland und schmeißt in der Durchhaltehymne Boomer kunterbunte Versatzstücke aus Rap, Indie-Punk und Blues zusammen. Zwischen Elektropop, Stadionrock, Hip-Hop und Lo-Fi-Akustik-Songs wie dem an City and Colour erinnernden Fallen for You ist es vor allem Stranges Stimme mit ihrem satten Vibrato und bluesigen Unterbau, die Platte zusammenhält. Highlights sind das eklektische Boomer und der swingende Akustik-Indie-Rock von Far. Auf Live Forever hält sich Bartee Strange bewusst nicht an Genrekonventionen, sondern macht sein Ding zwischen Rap, Soul, Indie und Pop, das ihm erstmal jemand nachmachen muss. Für Freunde von Kings of Leon und Open Mike Eagle.